Willkommen meine lieben Leute in Thailand, genauer gesagt in Bangkok. Bangkok hat hunderte Tempel und genau das ist das Problem. Wer ohne Plan loszieht, landet in der Mittagshitze, in Menschenmassen und verliert Stunden in der Warteschlange. Ich zeige euch heute die 5 wichtigsten Tempel in einer Route, die logisch aufeinander aufbaut, Wege verkürzt und euch den Stress erspart. Wir starten direkt mit dem größten Highlight, das aber auch die härteste Geduldsprobe ist. Morgens startet ihr direkt mit dem wichtigsten, aber auch anstrengendsten Stopp, dem großen Palast und dem Wat Phra Kaew. Sobald ihr das Gelände betretet, erschlägt euch die Pracht fast. Goldene Dächer, extrem feine Mosaike und diese riesigen bunten Wächterfiguren. Alles hier ist auf maximale Wirkung ausgelegt. Es ist das nationale Heiligtum Thailands. Damit dieser Besuch für euch nicht im Frust endet, 2 ganz wichtige Tipps. Seid spätestens um 8:30 am Eingang. Später schieben sich die Massen durch die Gänge und die Hitze auf den hellen Steinflächen wird unerträglich. Und achtet unbedingt auf eure Kleidung. Schultern und Knie müssen bedeckt sein, ohne Ausnahme. Wer im ärmellosen Shirt kommt, muss draußen bleiben oder teure Ersatzkleidung kaufen. Plant etwa 2 Stunden ein, schlendert durch die Wandelgänge mit den riesigen Wandmalereien und genießt die Atmosphäre, bevor es zu voll wird. Am entspanntesten erreicht ihr den Palast mit dem Boot über den Chao Phraya bis zum Tha Chang Pier. Nur 10 Minuten zu Fuß entfernt liegt der Wat Po und hier wird es sofort entspannter. Das Highlight ist der liegende Buddha. 46 Meter lang und komplett vergoldet. Schaut euch unbedingt die Fußsohlen an. Sie sind mit 108 Glückssymbolen aus Perlmut verziert. Wat Po ist aber auch die Geburtsstätte der traditionellen Thai-Massage. Wenn ihr wollt, könnt ihr hier direkt in der berühmten Massageschule eine Behandlung buchen. Da der Tempel viel weitläufiger ist als der Palast, findet ihr hier zwischen den über 90 Chedis immer ein schattiges Plätzchen zum Durchatmen. Das ist der perfekte Ort, um vor der Mittagshitze nochmal runterzufahren. Bevor wir jetzt die Flussseite wechseln und zum visuell stärksten Tempel kommen. Wenn euch diese Routenplanung hilft, lasst mir gerne ein Like da. Das kostet euch nur einen Klick, unterstützt mich aber massiv dabei, mehr solcher Guides für euch zu produzieren. Danke euch und jetzt ab aufs Boot! Vom Tha Tien Pier am Wat Po setzt ihr für ein paar Bad mit der Fähre über den Fluss zum Wat Arun, dem Tempel der Morgendämmerung. Eine der schönsten Tempelanlagen, ich würde sagen gesamt Thailands. Und hier ist ganz schön viel los. Und die Sonne knallt jetzt schon runter. Wir haben 30 Grad und es ist erst mal 11 am Vormittag. Also, bevor wir einen Sonnenstich kriegen, ab in den Tempel. Sein weißer Prang ist mit Millionen von Porzellanstücken und Muscheln verziert, die im Licht fast wie Perlen schimmern. Früher konnte man die steilen Treppen fast bis ganz nach oben steigen. Heute ist aus Sicherheitsgründen nur noch die untere Ebene offen. Das reicht aber völlig für den Blick auf den Fluss. Der Wat Arun ist durch die Lage am Wasser deutlich luftiger und kühler als die Tempel in der Altstadt. 45 Minuten reichen hier am Wat Arun völlig aus. Aber jetzt kommt der Teil, an dem sich entscheidet, ob euer Tag im Stress ausartet oder perfekt endet. Wir verlassen den Fluss und fahren zu einem Ort, der sich anfühlt wie eine andere Welt. Der Golden Mount oder Wat Saket liegt etwas abseits der Massen. Ihr müsst etwa 300 Stufen hochlaufen, aber keine Sorge, der Weg führt durch einen künstlichen Nebelwald mit Wasserfällen und fast alles liegt im Schatten. Unterwegs hört ihr das Klingen von hunderten kleinen Windglocken. So, wir sind heute am Golden Mount oder auch Wat Saket, der Tempel oben auf dem Golden Mount. Von dort oben aus hat man eine schöne Aussicht und man muss hier ein paar Treppen hochsteigen. Ist
Da oben ist es dann. Da werden wir jetzt hochsteigen. Und es ist wunderschön angelegt hier mit Wasserfällen und Bäumen. Und Eintritt ist 100 Baht pro Person. Das haben wir gerade gezahlt. Das ist für den Tempel oben, wenn man rein möchte. Man kann auch hoch, ohne den Tempel zu besichtigen. Das ist dann frei, also da muss man dann nicht zahlen. Die 100 Baht sind nur für den Tempel selbst. Oben angekommen habt ihr einen 360-Grad-Blick über Bangkok. Von den alten Holzhäusern bis zu den modernen Wolkenkratzern. Besonders gegen 17 Uhr, wenn die Mönche anfangen zu beten und das Licht weich wird, ist die Atmosphäre hier oben unschlagbar. Es ist der ruhigste Moment des Tages. Als Abschluss und echten Bonustipp empfehle ich euch den Marmortempel. Er besteht fast komplett aus weißem Carrara-Marmor aus Italien und wirkt durch seine klaren Linien fast schon modern. Hierher verirren sich deutlich weniger Touristen. Der Innenhof mit den 52 bronzenen Buddha-Statuen ist extrem fotogen und strahlt eine unglaubliche Ruhe aus. Ein perfekter Ort, um den Tag abzuschließen, bevor ihr euch ins Abendleben von Bangkok stürzt. Wenn ihr diese Route wirklich an einem einzigen Tag durchziehen wollt, dann sieht euer Zeitplan idealerweise so aus. Startet pünktlich um 8:30 am großen Palast, um der schlimmsten Hitze zu entgehen. Gegen 10:30 solltet ihr dann rüber zum Wat Po laufen, um den liegenden Buddha zu sehen. Um 12 nehmt ihr die Fähre zum Wat Arun. Das passt zeitlich perfekt, weil ihr danach direkt am Fluss eure Mittagspause machen könnt. Am Nachmittag, so gegen 15 Uhr, geht es dann weiter zum Wat Saket für den Ausblick über die Stadt und gegen 4:30 schließt ihr den Tag entspannt am Marmortempel ab. Damit das auch wirklich so entspannt klappt, 2 Überlebenstipps. Packt euch Socken ein. Der Steinboden in den Hallen verbrennt euch sonst die Füße. Spart euch Zeit für Taxiverhandlungen, nutzt die Grab-App für Festpreise. Welcher dieser 5 Tempel ist euer Favorit? Oder habt ihr einen Geheimtipp, den kaum jemand kennt? Schreibt es mir in die Kommentare, ich pinne den hilfreichsten Tipp wieder oben an. Falls ihr mehr Reisewissen für Thailand wollt, abonniert diesen Kanal. Wir sehen uns im nächsten Video. Viel Spaß in Bangkok!